Vater, danke, dass ich heute durch dich und deiner tiefen Stille den heiligen Sohn in mir erblicken darf. In all seiner Herrlichkeit, Sanftheit und Lieblichkeit. Ich selbst bin dieser heilige Sohn, dein geliebtes Kind. Vater, ich will mich jetzt mit deinem heiligen Licht identifizieren, damit ich in Frieden wandle, außerhalb von Zeit und Raum, außerhalb dieses Körpers. Es gibt keine Zeit. Ich bin nur ein Träumer dieses Körpers, verstrickt in einer winzig kleinen Wahnidee, die keinerlei Bedeutung hat. Mögen wir nun alle gemeinsam diese scheinbar mächtige Illusion weglachen und erkennen, dass wir ewig in dir, Vater, ruhen mit einem lieblichen Lächeln auf unserem heiligen Antlitz. Das ist alles. Amen. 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 Vielen Dank.